Kapitel 21, Vers 1. Wie ein Wasserlauf ist das Herz des Königs in Jahwes Hand. Er lenkt es, wohin er auch will. Vers 2. Der Mensch hält alles, was er tut, für gut. Doch Jahwe prüft die Motive. Vers 3. Ein gottrechtes Leben ist Jahwe mehr wert als geschlachtete Opfer. Vers 4. Stolze Augen und hochmütige Herzen, das Licht der Gottlosen ist Sünde. Vers 5. Überlegung und Fleiß bringt guten Gewinn, doch jede Übereilung nichts als Verlust. Vers 6. Durch Betrug erworbener Reichtum ist wie ein verwehter Dunst eine tödliche Falle. Vers 7. Gewalttat reißt die Gottlosen weg, denn sie weigern sich, das Rechte zu tun. Vers 8. Verschlungen ist der Weg des Schuldigen, der Redliche geht den geraden Weg. Vers 9. Besser auf dem Flachdach zu wohnen, als mit einer zänkischen Frau zusammen im Haus. Vers 10. Ein böser Mensch hat Böses im Sinn, kein Mitgefühl für den Nächsten. Vers 11. Bestraft man den Spötter, lernt ein Unerfahrener daraus. Belehrt man den Weisen, lernt der selber daraus. Vers 12. Der Gerechte achtet auf des Gottlosen Haus, während dieser in sein Unglück stürzt. Vers 13. Wer sein Ohr vor dem Schrei des Schwachen verschließt, bekommt auch keine Antwort, wenn er einmal ruft. Vers 14. Eine heimliche Gabe besänftigt den Zorn, ein verborgenes Geschenk den heftigen Grimm. Vers 15. Der Gerechte freut sich, wenn Recht geschieht, doch der Verbrecher wird in Schrecken versetzt. Vers 16. Ein Mensch, der vom Weg der Einsicht abirrt, ruht bald in der Versammlung der Schatten. Vers 17. Wer die Festfreude liebt, wird dem Mangel verfallen. Wer aufwendig lebt, wird niemals reich. Vers 18. Der Schuldige ist das Lösegeld für den Gerechten, der Betrüger der Austausch für den Redlichen. Vers 19. Besser in der Wüste hausen als Ärger mit einer zänkischen Frau. Vers 20. Wertvolle Schätze und duftendes Öl ist in der Wohnung des Weisen, doch ein Dummer vergeudet es schnell. Vers 21. Wer nach Gerechtigkeit und Güte strebt, findet Leben.
Recht und Ehre. Vers 22. Ein Weiser erobert die Stadt der Starken und stürzt das Bollwerk ihrer Sicherheit. Vers 23. Wer den Mund hält, hält sich Probleme vom Hals. Vers 24. Der stolze Übermütige, man nennt ihn Spötter, spielt mit böser Überheblichkeit. Vers 25. Den Faulen bringen seine Wünsche um, denn seine Hände wollen nichts tun. Vers 26. Es begehrt die Begierde den ganzen Tag, doch der Gerechte gibt und kann großzügig sein. Vers 27. Das Opfer des Frevlers ist Jahwe ein Greuel, besonders wenn er es für Schandtaten bringt. Vers 28. Ein falscher Zeuge geht zugrunde, doch ein Ohrenzeuge darf lange reden. Vers 29. Der Frevler macht ein freches Gesicht, der Gerechte hat einen sicheren Gang. Vers 30. Keine Weisheit, kein Verstand, kein Rat besteht vor Jahwe. Vers 31. Das Pferd wird gerüstet für den Tag der Schlacht. Doch der Sieg ist die Sache Jahwes.